Hey yo Lütlis und willkommen zurück bei Let's Play Minecraft Tropicraft auf Schweizerdeutsch. Ja, ihr seht es da unten links, es ist immer noch 1.2.5. Ich habe es irgendwie noch nicht geschafft, das auf 1.3.2 installieren. Aber ja, ich glaube, das ist nicht so schlimm und es wird sowieso nicht so viel ändern da. Und wir zocken jetzt da einfach mal eine Runde. Ja, ihr seht schon an meinem Schwert, ich habe ein neues Texturenpack, also das neues, es ist das Minecraft Work. Es sieht fast gleich aus wie das Basic, einfach zum Beispiel die Kohle da sieht anders aus. Ich weiß jetzt nicht, ob man das sieht, aber ja, ich finde es ein bisschen geiler und wir gehen jetzt einfach mal mit dem. Und die Musik ist gerade ein bisschen laut. Ja, so. Dann wir doch mal schauen. Ja, doch. Sollte eigentlich schon gehen. Und wenn nicht, kann ich meine Lautstärke ja immer noch aufschrauben, dass ich euch da voll krass in die Ohren brülle. Genau da unten haben wir ein geiles Dörfli mit einem Ekewaka. Und wir hängen sogar auf dem Berg oben und ich habe keine Ahnung, wie wir das da bauen sollen. Du musst weg, du musst weg, du musst weg, du musst weg. Und du auch. Oh! Lemon! Und du musst auch weg. Oh, ich weiß gar nicht, ob wir immer noch den Ding drin haben, den Timber. Ah doch. Juhu. Decay mal, du Baum, du. Du bist so fett da, versperrst den ganzen Platz. Nech, ist nicht gut da. Geht das überhaupt nicht. Und der da eigentlich kann auch mal decayen da. Fette. Da unten ist unsere Bambufarm, das ist gut. Dann können wir da oben so ein kleines Häuschen anzimmern. Mit Holz und Bambu. Und dann können wir auch noch ein bisschen in die Berge bauen. Ich glaube, da machen wir als erstes mal ein paar Stegen an. Wie viel Kobbel haben wir? Würde mich jetzt mal interessieren. Und wieso haben wir da... Ah genau, die Stege sollten ja zwei breit werden. Jetzt habe ich es auch noch begriffen. Oder vielleicht auch nicht. Vielleicht habe ich jetzt das auch falsch im Kopf, aber egal. Wir müssen sicher ein bisschen... wie sagt man? Steine runterfallen. Weil wir wollen ja da eine ordentliche Wand bei unserer... Wie sagt man? Wand, genau, jetzt habe ich es. So. Kobbel. Was der? Wo ist unser Kobbel? Haben wir den verseicht oder verseicht oder verseicht? Es kann ja nicht sein, dass wir 18 Kobbel haben. Bin ich blind? Oder... Hä? Egal, dann grabbeln wir uns halt da einfach runter. Ohne sehr viel Kobbel. Aber ja, wir kommen da genug über für unsere Stege. Und eben, wie gesagt, die Wand da würde ich gerne da noch aus Stein machen. Oder ihr könnt auch Ideen geben, wie wir das hier sollen machen und ob wir da unten vielleicht im Berg auch noch sollen einen kleinen Raum, einen Wohnraum bauen. Das wäre vielleicht auch noch geil. Ich weiss nicht. Tönt doch mal das da in die Kommentare rein posten. He? Am besten mit einem Post-it-Zettel, damit es jeder sieht. Ja, ich weiss, der war nicht lustig, egal. Wir müssen jetzt einfach frisch fröhlich da drauf losbuddeln. Grabbelbuddeln. Ja, nicht mit dem Schwert. Das kommt nicht so gut. Gerade epische Musik im Hintergrund, die gerade voll passt zu dem epischen Kobbel. Kobbelfarm. Vor dem Tag da, wo wir jetzt da machen. Ist also schon so. Wir haben da immer die passendste Musik, muss ich ja schon zugeben. Aber egal. Ist ja eigentlich nicht schlimm. Der kommt weg. Ja, ich weiss, den haben wir schon in den letzten Aufnahmen das Zeug mit diesen scheiß Fackeln. So, Fackel, stirb! Nein, stirbt nicht. Sitzt einfach nicht da. Ich mag mich einfach noch erinnern, dass wir dort nur so einen scheiß Kobelweg gemacht haben. Aber sonst eigentlich nicht viel mehr geleistet. Wir haben einfach da so einen geilen Platz gefunden, dass wir jetzt den da können in dieser Aufnahme da verschiessen. Ich habe nämlich keinen Plan, ich habe auch in der Backup-Welt da nichts ausprobiert. In der Backup-Welt. In der Kopie. Nein, eben nicht. Eben leider habe ich dort nichts ausprobiert. Das heisst, wir bauen jetzt da voll blind, sozusagen. Man kann auch sozusagen sagen, hä? Ah nein, wir haben da keine Schaugenale gebaut. Da habe ich mich da voll geirrt. Ah ja, jetzt sieht man die Kohle besser. Ich finde die einfach besser. Die vom Basic ist ein bisschen verschissen, muss ich sagen. Ja, das ist auch verschissen. So, dann machen wir uns da nochmal einen Spitzhack. Eigentlich könnte man mal auch die Elite-Spitzhacke brauchen. So, da. Aber irgendwie braucht man trotzdem die ganze Zeit Steine, das verstehe ich irgendwie nicht ganz. Ich kann ja da mal eine Fackel machen, dann sehen wir es vielleicht besser. So, das ist das neue geile Erz. Ich finde, es sieht einfach besser aus. Okay, nicht runter. Juhu! Gib mir Kohle! Ich entreisse dir, also ein Berg, ich entreisse dir deine Rohstoffe. So. Dann tun wir da das auch weg. Oh, noch schnell etwas schauen. Grösse Musik alles gut. Und dann können wir da schon mal ein bisschen anfangen. Ah nein, das machen wir jetzt aus. Haben wir Audiolith mitgenommen? Gehen wir mal schauen. Ich habe jetzt keine Lust, die Steinschaufel zu machen. Oh, das können wir noch rausreißen. So. Dann haben wir da noch ein bisschen Kohle gesammelt. Es gibt jetzt leider noch kein XP. Weil eben das 1.2.5 ist. Aber ich glaube, mit diesen Dorfbewohnern dort unten kann man ja schon handeln und ich glaube nicht, dass da ein grosser Besuch verändert werden. So, da noch. Und da noch. Und da. Und da auch. Und da sowieso. Und der kommt auch mit. Und du auch gerade. Und machen da riesige Mine und. Oh, da hat das Skelett. Jö, wie herzig. Es ist gerade gestorben. Ist sicher schon noch mit zusammengeseicht. So, dann tun wir das da mal zu. Autsch! Fetz! Stirb! Ja. Am besten leisten wir die XP da unten ab. Oh, Spinni, Spinni. Hopp. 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 Stirb. Oh, Skelett, Skelett, Skelett. Schau, ich mache mit der Axt fertig. Schau da. Hopp, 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 hopp. Fett. Fett sind wir. Fett. Ganz fett. So. Ein Battle Axe wäre mal noch episch. Das sollten wir mal noch einbauen. Schau mit der Hand da. Volles Face hier. Genau. Wow. Fetz. Schau da. Boxkampf. Schau, ich gewinne. Schau, schau, schau. Hopp. Da voll an die Wand an. Stirb! Fettskelett. Oh, du siehst. Die Skelette sind so scheiße. Habe ich schon 100-mal gesagt. Ich weiss, jetzt. Ah, du kannst nicht rennen. Der rennt einfach nicht da, der Fetti. So. Fressen wir da noch kurz ein paar Steaks. Also Steak. Für zivilisierte Leute. Autsch! Sag mal, Spinni, läuft's mit dir? Beschissen. Ah, gut. Hätte jetzt keinen Bock zum Krepieren. Du Skelettfetz. Stirb. Ich glaube, wir gehen hier oben zuerst mal noch pennen.